Hallo zusammen, willkommen zurück. Heute mit ein bisschen einem neuen Thema, und zwar Zufall. Denn Zufall ist tatsächlich etwas sehr, sehr Wichtiges in der Mathematik, beziehungsweise auch natürlich in der Statistik. Und wir wollen uns heute ganz kurz angucken, was euch NumPy dafür bietet. Und zwar ein ganz nettes Modul, und zwar from NumPy.random import stuff. Ja, ihr könnt da Choice importieren, ihr könnt aber auch selbstverständlich Randint importieren. Und die beiden verhalten sich sehr, sehr ähnlich wie die von Import Random. Nur mit einem kleinen Unterschied. Ihr könnt hier noch ein bisschen mehr machen als bei Random. Ihr könnt hier tatsächlich mathematisch korrekte Sachen machen oder mathematisch wichtige Sachen, wie zum Beispiel eben eine Verteilung angeben. Das machen wir mal ganz kurz. Und zwar sagen wir hier einfach mal Choices ist gleich, was haben wir denn hier alles zur Auswahl? Naja, einmal A, einmal B und einmal C. So, das sind unsere drei Choices. Und dann haben wir noch die Probabilities, die Wahrscheinlichkeiten, die Ps, ja, deswegen kürzt man das immer mit P ab. Und hier muss für jede dieser Möglichkeiten, für jede dieser drei Möglichkeiten eine Zahl, und zusammen müssen wir natürlich 100% haben. Also 100% ist quasi das Gesamte, und Prozent bedeutet immer, naja, von 1, also Teile von 1. Das heißt, 100% ist quasi ein Ganzes. Ja? Wenn ihr 1,0,0 macht, dann ist das eine gültige Verteilung und es wird immer A bei rauskommen. Ist natürlich nicht immer so richtig oder so sinnvoll, deswegen machen wir hier mal 0,1, 0,1 und 0,8. So, dann kommt C mit einer Wahrscheinlichkeit von 80% hierbei raus, und das können wir auch so weitergeben. Wir printen uns also die Choice, das ist das, was wir importiert haben, hier oben übrigens, die Choice von, naja, von was? Wir müssen erstmal die Möglichkeiten angeben, also die Choices, also alles, was wir auswählen können. Wir müssen die Size, oder wir können die Size angeben, müssen wir aber nicht machen. Wir können aber auch die Probabilities, die Ps angeben. P ist am Anfang None, das heißt, es wird alles gleich behandelt, es wird gleich verteilt, gewertet. Wir können aber, wie gesagt, hier auch die Ps ausgeben, und dann haben wir hier die Möglichkeit, was zu bekommen. So, wir sehen, wir bekommen C, wir bekommen schon wieder C und so weiter und so fort, weil C eben eine 80%ige Wahrscheinlichkeit hat. Okay, wie sähe das jetzt in einer größeren Stichprobe aus? Weil vielleicht wollen wir uns ja nicht darauf verlassen, dass wir jetzt gerade Glück oder Pech hatten, sondern wir wollen es wirklich mal uns genauer angucken. Und zwar mit einer Size. Die Size könnt ihr so setzen, wie ihr eine Shape setzen würdet. Das heißt, als Tupel sagen wir mal 2, 2, 3. Dann bekommt ihr eben ein Zweier-Array aus einer 2-Kreuz-3-Matrix. Kann man machen. Ihr könnt aber natürlich auch sehr viel größer hergehen. Ihr könnt natürlich auch einfach eine riesige Liste euch anfertigen lassen mit 200 Elementen. Okay, wenn wir das jetzt laufen lassen, dann bekommen wir hier offensichtlich 200 Elemente. Und zwar sehen wir hier C ist sehr oft drin, dann kommt mal A, dann kommt wieder A, wow. Und dann kommt wieder sehr, sehr oft C, dann nochmal A. B hat bisher irgendwie immer Pech gehabt. Hier haben wir aber zweimal B, einmal A, zweimal A, B, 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 B. Also ein paar Bs sind schon dabei. Aber es ist tatsächlich hier zufällig gewichtet. Achtet darauf, dass es nicht kryptografisch sicher oder sowas. Falls ihr in dem Bereich unterwegs seid, dann müsst ihr natürlich was anderes nehmen. Aber ihr könnt eben, wie gesagt, hier eure Shape eingeben. Also ihr könnt, wie gesagt, auch 20,20 machen. Das geht genauso. Da sieht das Ganze dann so aus. Ihr könnt alles so angeben, wie ihr es braucht. Okay. Schauen wir uns noch ganz kurz Randint an. Ja, das ist quasi die Alternative dazu, weil man hier in Choice muss man halt jede Möglichkeit selber angeben. Bei Randint gibt man halt einfach an, was genau man haben möchte. Und wir sehen auch hier schon wieder, wir haben hier einige Möglichkeiten. Wir können angeben, von wo bis wo wir gehen wollen, also 1,50 oder 42 zum Beispiel. Das wären dann quasi unsere möglichen Integer. Wir können aber auch eine Shape hier angeben. Achtet darauf, wir können hier keine Probabilities angeben. Denn ansonsten müssten wir hier überall eine Probability-Verteilung angeben. Also wirklich für jedes einzelne Element von 1 bis exklusive 42. Die 42 ist hier nicht mehr dabei, die 41 ist noch dabei. Und ja, wir können das hier, oder in diesem Fall können wir das nicht machen. Das müsst ihr dann bei Choices machen, wenn ihr da wirklich eine Verteilung drin haben wollt. Aber wir können die Size angeben. Und die Size können wir ja auch wieder als Tupel angeben, und zwar
Sagen wir einfach mal eine 3-Kreuz-3-Matrix wollen wir hier haben. Ihr könnt auch den D-Type angeben hier, wobei der D-Type in einem Rand-Int jetzt nicht unbedingt so viel zu suchen hat. Wenn ihr mich fragt, da wäre dann wahrscheinlich irgendwas anderes sinnvoller. Aber gut, lasst uns das mal ausführen und wir sehen hier, tada, wir bekommen eine 3-Kreuz-3-Random-Matrix raus. Super, also das ist so viel eigentlich zu Zufall. Es ist jetzt nicht so kompliziert, wie ihr es vielleicht erwarten würdet, aber ich finde es trotzdem wichtig. Selbstverständlich ist auch das wieder nur eine kurze Einführung in das Thema. Es geht hier noch sehr viel weiter. Man kann auch mit Gauss arbeiten etc. Das muss man dann natürlich noch separat machen. Aber ja, für eine kleine Einstiegssache hier, denke ich, passt das ganz gut. Gut, wir hören uns wieder beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.